Guten Tag, Freunde! Ich bin Frau Kaya, das ist Fritz und es ist wieder Volkslied Freitag. Ich habe ein Lied für heute gewählt, weil ich so viele schöne Vögel jeden Tag sehe. Vor meinem Fenster füttern wir die Vögel und es gibt ganz viele und sie sind sehr laut. Das ist sehr schön. Ich liebe vor allem die Schwarzkopfmeise. Das heißt auf Englisch Blackcap Chippity Chickadee und das ist der offizielle Vogel von Maine. Und wir sehen auch manchmal Spechte, Woodpeckers und viele, viele Goldseisig. Das sind Goldfinch und sie sind alle sehr schön. So, es gibt ein deutsches Volkslied zu den Vögeln und das heißt, alle Vögel sind schon da. So, das ist unser Lied für heute. Alle Vögel sind schon da. Alle Vögel, alle. Melch ein, singen, musizieren, pfeifen, zwitschern, tirilieren. Frühling will nun einmarschieren, kommt mit Zang und Schale. Alle Vögel sind schon da. Alle Vögel, alle. Welch ein, singen, musizieren, pfeifen, zwitschern, tirilieren. Frühling will nun einmarschieren, kommt mit Zang und Schale. Frühling will nun einmarschern, doppel